Meine Damen und Herren, wir sind wieder da mit einem neuen, geklauten Witz. Der geklaute Witz. Ja. Heute kommt die Paradenummer vom Enzi. Ja? Ja, weil da bist du einfach der Hammer. Ja. Weil wenn du eine Frau spielst, dann ist das so perfekt. Ich bin begeistert. Ja. Ist gut? Ja. Okay, also. Du kannst anfangen. Ich bin bereit. Ja, Schatz. Ja. Ich mache mir noch schnell ein bisschen Make-up ein bisschen drauf für unseren Ausgang, gell? Und dass ich dann auch ganz gut aussehe. Schätzeli, Das Rouge Schätzeli, Ja? du brauchst doch kein Make-up. Das ist so lieb, dass du mir so schmeichelst. Nein, Schätzli, das ist nicht geschmeichelt. Ja. Du brauchst kein Make-up, du brauchst plastische Chirurgie.